अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह कि आज जमात अहमदिया अमेरिका का जलसा सालाना शुरू हो रहा है और Alhamdulillah, fängt heute die Jalsa Salana Ahmadiyya, der Jamaat Ahmadiyya USA an und ich habe heute zum zweiten Mal die Möglichkeit erhalten, daran teilzunehmen. Diese Jalsas, die überall auf der Welt stattfinden, sind ein Abbild von oder Nachfolger von der Jalsa von Hazrat Masih Maud Islam, die deshalb veranstaltet wurde, damit die Ahmadis Segnungen Allahs erhalten und dass sie Gutes zum Teil ihres Lebens machen und diese Segnungen Allahs immer weiter erhalten und geben. Hazrat Masih Maud Islam hat gewünscht, dass die Ahmadis ein hohes Niveau erreichen und diejenigen, die nicht die gebührende Aufmerksamkeit dem Erreichen dieser Niveaus schenken, von denen hat sich Hazrat Masih Islam abgewandt. Es ist daher für jeden Ahmadi eine Möglichkeit, einmal im Jahr in einer besonderen Atmosphäre zu leben und sich selbst zu verbessern, seinen Glauben und seine Spiritualität zu verbessern, aber wenn man
अगर जलसे की sich बरक़ात nicht darum bemüht hat oder और फैज़ का das Niveau इदराक nicht एक अहम जगह हो जाए eingehalten hat, और उसके हसूल की कोशिश भी करे और फिर हर साल dann जलसे में शामिल होने की वजह से wird er diese इन Segnungen verlieren und बरक़ात davor soll er sich fürchten. जमा करता चला जाए Wenn ein Ahmadi तो हर साल dieses तकवा में Bewusstsein तरक्की की नई entwickelt und mit मंजिलें diesem Bewusstsein हर jedes Jahr in der Jalsa Salana teilnimmt, dann wird er diese Segnungen तरक्की in की seinem मंजिलें Leben जो हमें उस मुकाम तक पहुंचाएंगी weiter sammeln und wir werden in dem हमें Leben eines jeden Ahmadi beobachten. बस हमें हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की Und dieser Fortschritt उस दिली kann ख्वाहिश uns की तरफ dorthin führen, wo Hazrat Masih Islam uns sehen जलसे möchte. में शामिल होने वालों की हालत के बारे में आपके दिल में Es ist daher notwendig, dass उस मकसद wir के हसूल की कोशिश करने की ज़रूरत है diesem जो जलसा Ziel und सालाना diesem Wunsch von Hazrat करने Masih का Islam die gebührende आपके Aufmerksamkeit दिल में था schenken, die er in seinem जिसका Herzen इजहार आपने gehabt hat, इन अल्फाज में भी किया wofür er कि इस दुनिया die से ज़्यादा Jalsas veranstaltet hat. आखिरत की तरफ तवज्जो हो Hazrat Masih Islam तवज्जो sagte, अपनी dass तरजीहात का dadurch ये die मदार हासिल Menschen करने के लिए mehr Aufmerksamkeit dem nächsten Leben schenken als diesem Leben. कि अपने अंदर तकवा पैदा Und dieses और तकवा ये है Niveau und dieses कि अल्लाह Ziel ताला के हुकूक भी zu erreichen, hat Hazrat Masih Islam रखते हुए पैदा sehr betont, dass man gottesfürchtig wird. रखते हुए अदा Und Taqwa, Gottesfurcht, ist, बंदों के हुकूक भी dass man अल्लाह अल्लाह ताला का खौफ die Pflichten gegenüber Gott erfüllt und हुकूक में से auch die Pflichten gegenüber den Mitmenschen erfüllt. और इबादत में सबसे अहम चीज Das erste unter den इसके बारे में Pflichten gegenüber Gott ist, dass man ihn anbetet. ये इबादत का Und davon das Wichtigste ist das Pflichtgebet, das Namaz oder Salat. अल्लाह ताला के इस हक के Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, das ist der Gipfel der Anbetung oder die Essenz der Anbetung. जिन्होंने नहीं सुना Ich habe वो उसको सुने in der letzten Khutbah in diesem Zusammenhang auch etwas erwähnt. Und diejenigen, die es nicht gehört haben, sollen diese Khutbah hören. जब आपको Und sie sollen versuchen, das Mindestniveau bei den Gebeten zu erreichen. नमाजें पढ़नी Während dieser Jalsa werden sie den Pflichtgebeten Aufmerksamkeit schenken खास तौर पर und sie werden auf jeden Fall diese Gebete verrichten müssen. In dieser Atmosphäre versuchen sie, sie zu einem Teil ihres Lebens zu machen. यहाँ एक वजाहत करना चाहता हूँ कि यहाँ जलसे के Beschließen sie, sie zum Teil ihres Lebens zu machen, möge Allah uns alle dazu befähigen. Ich möchte auch hier klarstellen, अपने घरों में dass hier aufgrund der Tatsache, dass Leute aus weit her hinkommen und wir Jalsa haben, dass wir diese Gebete zusammenlegen. बाज़ घरों में लगता है Das ist कि मुस्तकिल seitens der Scharia जमा की जाती erlaubt, aber im Normalfall zu Hause und in Moscheen ist das nicht gut, die Gebete zusammenzulegen. Aber es scheint so, dass in manchen Häusern diese gang und gäbe ist, denn wenn man den Kindern fragt, wie viele Gebete gibt es am Tag, dann kommt die Antwort 3. Aber Allah und der Heilige Koran haben 5 Gebete auferlegt und der Heilige Prophet sallam hat durch seine Sunnah die Zeiten dieser 5 Gebete uns gezeigt und auch gelehrt, wie wir diese verrichten. Und
auch Hazrat Masih Islam hat uns immer wieder darauf hingewiesen. Ich habe auch in der letzten Khutbah einige Zitate von Hazrat Masih Islam angeführt. Also schenken Sie dieser wichtigen Pflicht sehr viel Aufmerksamkeit. Und dann, um Taqwa zu erreichen, den Pflichten Gott gegenüber dann nachzukommen, sollen die Gebete nicht allein ausreichend sein, sondern man soll ja auch an den anderen Pflichten nachkommen. Es gibt Nawafil, freiwillige Gebete, es gibt Tahajjud-Gebet. In diese 3 Tage werden viele auch dem Tahajjud-Gebet ihre Aufmerksamkeit schenken. Und wenn es so ist, dann versuchen sie es auch zu einem Teil ihres Lebens zu machen. Die Nawafil haben auch eine Wichtigkeit. Also Masih Islam hat die Jamaat sehr darauf aufmerksam gemacht. Also Masih Islam sagt, unsere Jamaat solle das Tahajjud-Gebet zum Pflicht nehmen. Wer nicht mehr kann, so soll er zumindest 2 Nawafil beten. Er wird zumindest die Möglichkeit erhalten, Dua zu machen. Und Dua um diese Zeit hat eine besondere Wirkung, da diese Gebete aus den Tiefen des Herzens kommen. Und solange Herzensschmerz nicht vorhanden ist, ist das nicht möglich, dass der Mensch seinen Schlaf unterbricht und aufsteht. Hazur erläutert, dass diese Tatsache, dass er den Schlaf unterbrochen hat und aufgestanden ist, zeigt, dass er einen Wunsch und einen Schmerz in seinem Herzen hat. Also Islam sagt, dieser Schmerz, Herzensschmerz und diese Unruhe im Herzen führen dazu, dass diese Gebete dann Akzeptanz finden. Also sagt, also diese Gebete sind es, die in den Menschen eine große Änderung herbeiführen können. Wo in der heutigen Welt gibt es andere Prioritäten. Es gibt Leute, die sehr spät zum Schlafen gehen und in dieser Zeit und in dieser Situation ist das Verrichten des Tahajjud-Gebetes ein großartiges Mittel, um in Taqwa zuzunehmen. Nach den Pflichten gegenüber Gott sind dem Gläubigen auch Pflichten gegenüber den Mitmenschen auferlegt und darunter eine große Pflicht und ein großes Recht der Mitmenschen auf ihn sind die Rechte seiner Brüder. Als Mensch hat uns Gott und sein Gesandter immer wieder darauf aufmerksam gemacht, dass wir den anderen Menschen gegenüber unseren Pflichten nachkommen sollen. Hazrat Masih Islam hat unter den Zwecken der Jalsa Salana auch uns auf die Pflichten gegenüber den Mitmenschen aufmerksam gemacht und gesagt, dass wir in unseren Herzen Sympathie und
Mitgefühl mit anderen Menschen entwickeln sollen. Und nicht nur während der Jalsa, sondern auch in dem täglichen Leben soll dies sichtbar werden. Manchmal ist das so, dass Brüder unter sich wegen Kleinigkeiten streiten, und ich habe gesehen, dass sie jahrelang dann zerstritten sind und diese Streitigkeiten dann in die Nachkommen sich fortsetzen. Und dann der Mangel an Rücksicht auf die Gefühle anderer Menschen kann dazu führen, dass auch in den Häusern die Liebe und Zuneigung und Rücksicht aufeinander abnimmt, und dadurch gehen dann die Familien auseinander. Es gab mal Zeit, wo wir gesagt haben, dass in der restlichen Welt der Anteil an Scheidungen sehr hoch ist und die Eheleute aufeinander nicht Rücksicht nehmen. Und miteinander streiten und auseinandergehen. Und der Grund dafür ist, dass man einander nicht vertraut aufgrund der Atmosphäre. Und das endgültige, letztendliche Resultat davon ist, dass die Familien auseinandergehen und zusammenbrechen. Aber jetzt sehen wir, dass auch in den Ahmadi-Familien die Unzufriedenheit wächst, Unruhe wächst und auch die Ahmadi-Familien auseinandergehen. Ich erhalte Berichte von Qaza und von den meisten Gegenden sehe ich, dass der Anteil an Talaq und Khula, also Scheidungen, zunimmt. Also müssen wir auch in dieser Hinsicht uns bemühen. Nur dann können wir richtige, wahre Ahmadi sein. Auch in dieser Hinsicht versuchen sie aus dieser Jalsa Salana Nutzen zu ziehen, und dann versprechen sie sich, diese Sachen auch zu behalten und dass sie standhaft bleiben. Erinnern Sie sich daran, dass wir anhand von Hazrat Masih Islam das Eid abgelegt haben, dass wir uns versuchen werden zu reinigen. Und dieses Versprechen müssen wir immer vor Augen halten, sonst haben wir das Bayt-Gelübde nicht eingehalten und werden auch dann die Segnungen aus den Jalsas nicht erhalten. Wenn die Jalsas stattfinden, dann rezitieren sie oft Nazams und Tiranas und dann werden auch auf MTA viele Nazams gesungen und man singt darüber, dass die Tage der Segnungen kommen. Aber aus diesen Tage der Segnungen Nutzen zu ziehen, muss man den Anweisungen Allahs und des Propheten sallam befolgen und das Eid gegenüber Hazrat Masih Islam erfüllen. Sonst können wir von diesen Segnungen nicht profitieren. Hazrat Masih Islam hat gesagt, dass diese Veranstaltung keine weltliche Zusammenkunft ist, dass man sich irgendwo trifft, etwas verdient und dann auseinandergeht, sondern man sollte versuchen, wahre
wahren Nutzen daraus zu ziehen? Was möchte Hazrat Masih Islam in dieser Hinsicht? Darüber möchte ich einige Zitate von Hazrat Masih Islam Ihnen vorlegen. Alles, was Hazrat Masih Islam gesagt hat, ist so, dass wenn man demgemäß handelt, dass man ein göttlicher Mensch wird. Und das ist auch sein Zweck gewesen, dass die Menschen, dass er in den Fußstapfen seines Meisters, den heiligen Propheten sallam, wandelnd, die Menschen zu göttlichen Menschen macht. Also zuerst möchte ich über Hazrat Masih Islam etwas sagen. Entschuldigung, über ihren Status in den Worten von Masih Islam sagen. Hazrat Masih Islam sagt, ihr habt Gelübde abgelegt. Nun, wenn hiernach ihr in eurem Herzen Enge findet auf irgendeine meiner Entscheidungen, so sollt ihr um euren Glauben sorgen. Wenn ihr geglaubt habt, dass Masih Maud Hakam Adl ist, der gerechte Richter, dann sollt ihr euch vor seine Entscheidungen Gehorsam zeigen und sie akzeptieren, damit ihr die Entscheidungen des heiligen Propheten sallam akzeptiert. Also der heilige Prophet sallam hatte gesagt, er wird euer Imam sein und Hakam Adl sein, der gerechte Richter sein. Also wir können nur dann wahre Ahmadi sein und ihn akzeptieren, wenn wir alle seine Anweisungen auch befolgen. Und also Masih Islam hat klar und deutlich gesagt, dass diejenigen, die seine Entscheidungen respektieren, sie akzeptieren, ihm gegenüber gehorsam sind nicht nur ihm gegenüber gehorsam, sondern sie sind dem heiligen Propheten sallam gegenüber gehorsam und respektieren des heiligen Propheten sallams Anweisungen. Es ist also ein großes Glück, das wir haben, dass wir jenen Imam akzeptiert haben, der alles für uns erläutert hat. Das, was nämlich der heilige Prophet sallam gesagt hatte, damit niemand sagen kann, ich hatte nicht verstanden. Also ein Ahmadi, wenn er Bait macht, so soll er immer dann seine Pflichten vor Augen haben. Die wirkliche Wünsche, und Neigungen bringen ihn von seinem Beitgelübde weg, führen ihn von seinem Eidgelübde weg. Deshalb ist es auch notwendig, dass die Ahmadis während der Jalsa sich auch in dieser Hinsicht überprüfen. Also Muslim Islam sagt, Allah hat diese Gemeinde gegründet und er hat als hunderte Zeichen seiner Unterstützung für diese Gemeinde gezeigt. Deshalb, damit diese Gemeinde wie die Sahaba wird. Und dann die beste Zeit wiederkehrt und jene, die in dieser Gemeinde eintreten, dann sie unter den Acherina Minhum eintreten, so sollen sie die Kleider der falschen Beschäftigungen ablegen und alle ihre Aufmerksamkeit Gott widmen. Also sagt, wo Gott uns
diese frohe Botschaft gegeben hat, dass nach dem Islam auch das System von Khilafat immer währen wird, so sollen wir auch uns darum bemühen, dass diese Zeit, die beste Zeit, auch weiter fortgetragen wird. Und es sollte immer unser Ziel sein, dass alle unsere Taten und alles, was wir sagen, gemäß den Anweisungen Gottes ist. Wenn dies nicht der Fall ist, dann haben wir auch den Wunsch nicht, dass wir zu dieser besten Zeit gezählt werden, die Hazrat Islam erwähnt hat, sondern dann werden wir in der Zeit der Dunkelheit uns versenken. Dann sagt Hazrat Islam, dort, wo meine Anhänger in der Erinnerung Allahs besonders sind, so sollen sie auch in der Liebe zueinander und der Zuneigung zueinander besonders sein. Also sagt, das heißt, es soll nicht nur bei der Erinnerung Allahs eine Besonderheit unter den Ahmadis sein, sondern auch in der gegenseitigen Liebe und Zuneigung unter den Ahmadis unter sich. Dann hat Hazrat Islam dies erweitert und auf die Pflichten gegenüber den Mitmenschen aufmerksam gemacht. Wenn ein jeder von uns anfängt, so seinen Pflichten gegenüber den Mitmenschen nachzukommen, wie Hazrat Islam dies erwünscht hat, so kann jeder von uns innerhalb weniger Jahren eine Revolution herbeiführen. Hazrat Islam sagt, was die Sympathie und Mitgefühl für die Mitmenschen betrifft, so bin ich der Meinung, dass solange man für seine Feinde nicht betet, kann das Herz nicht rein sein. Also sagt, jetzt müssen wir uns überprüfen, inwieweit wir dem nachfolgen. Es gibt viele Schwierigkeiten und Streitigkeiten, die in der Jamaat aufkommen. Wenn wir uns aber so verhalten, wie Herr Islam hier gewünscht hat, dann können all diese Streitigkeiten gar nicht auftauchen. Wenn ein jeder Mensch für die anderen betet, dann wird es gar nicht dazu kommen. Und wenn jemand dies tut, dann sieht Allah solche Menschen mit einem liebevollen Blick an. Und wenn Allah jemandem mit einem liebevollen Blick ansieht, so erhält er in den beiden Welten Erfolg. Dann sagt der Islam weiter, es ist eine große Gnade Allahs, dass er euch dazu befähigt hat, den Imam zu akzeptieren. Hätte er euch diese Gnade nicht erwiesen, dann wäre es so, dass so wie andere Menschen mich beschimpfen, so hättet auch ihr mich beschimpft. Das, was euch hingezogen hat, war nur die Gnade Gottes. Denkt nicht, wir sind Muslime. Islam ist eine große Gnade. Aber Islam ist eine große Gnade. Beachtet diese Gnade und seid deshalb dankbar. Nur dem Namen nach, also sagt nur dem Namen nach Muslim zu sein oder Ahmadi zu sein, ist nichts. Das Eigentliche, das Wahre, das Wichtigste ist, dass Allah uns
die Gnade erwiesen hat, Ahmadi zu sein. Und es ist nun wichtig und notwendig, dass wir diese Gnade beachten und deshalb dafür dankbar sind. Islam sagt, Islam bedeutet, dass man unter alle Anweisungen Gottes zukommen. Und dessen Essenz ist das vollkommene Gehorsam gegenüber Gott. Muslim ist derjenige, der mit seiner ganzen Existenz für Gott ist. Wenn ein gläubiger Mensch diesen Status erreicht, dann sagt Hazrat Islam weiter, Bala man aslama wajahu lillahi wa huwa muhsinun fajruhu inda rabbihi wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wer sich selbst Gott gibt und Gutes leistet, seine Belohnung ist bei Gott, und diese Leute werden weder traurig sein noch verlieren. Allah hat also versprochen, dass diejenigen, die Allah vorziehen vor alles andere, ihre Zustände der Angst und der Trauer wird Gott ihnen wegnehmen. Und das bedeutet auch, dass in alle unsere Taten und unsere Aussagen das Gute vor uns ist. Alles, was man macht, muss für das Gute sein und keinerlei Beimischung vom Schlechten soll dabei den Weg in unsere Taten oder Aussagen finden. Das ist der Status, den zu erreichen, ein jeder Ahmadi sich bemühen sollte. Also Muslim Islam sagt, dieser Zustand ist, der uns zum wahren Muslimen macht. Also, wenn wir Bayat gemacht haben, sollen wir nicht darüber froh sein, dass wir Ahmadis geworden sind, sondern wir müssen ständig darum bemüht sein, unser Niveau zu verbessern. Über denjenigen, die Bayat gemacht haben, sagt das Muslim Islam, ich sage euch in Wahrheit, dass es eine Möglichkeit ist, die Gott eröffnet hat für die Guten. Gesegnet sind jene, die daraus Nutzen ziehen. Ihr, die mit mir eine Verbindung eingegangen seid, ihr sollt niemals euch damit begnügen. Alles, was zu erreichen war, habt ihr schon erreicht. Es ist richtig. Es ist richtig, dass ihr dem Erfolg, dem Guten näher seid als diese Leugner, die mich geleugnet haben und beschimpft haben und dadurch Gottes Zorn erregt haben. Und es ist auch richtig, dass ihr euch darum bemüht habt, mich zu vertrauen und dadurch euch der Gnade Gottes näher gekommen seid. Und dadurch seid ihr dieser Quelle der Segnungen sehr nahe gekommen. Aber aus dieser Quelle zu trinken ist noch übrig. Also bittet Gott um Unterstützung, denn ohne göttlichen Beistand und Unterstützung kann nichts passieren. Ich weiß mit Sicherheit, dass wer auch immer aus dieser Quelle trinken wird, wird nicht zerstört werden, denn wer aus dieser Quelle trinkt, wird das Leben erhalten. Wie kann man aus dieser Quelle trinken? Dafür gibt es den einen Weg,
nämlich, dass ihr zwei Pflichten nachkommt, den Pflichten gegenüber Gott und den Pflichten gegenüber den Mitmenschen. Also sagt, also das sind die zwei Pflichten, denen wir nachkommen sollen. Es ist auch ein großes Gefallen von Hazrat Masih Islam, dass er uns auch diese Möglichkeit gegeben hat, während der Jalsas zu hören, zu wissen, welche Niveaus wir erreichen sollen und uns dann auch diesen Aufmerksamkeit schenken. Eine andere Sache, worauf Hazrat Masih Islam uns sehr aufmerksam gemacht hat, ist, den Wissensstand zu verbessern. In der heutigen Welt schenkt man dem weltlichen Wissen viel Aufmerksamkeit, aber nicht dem religiösen. Hazrat Masih Islam sagt, um Gottesfurcht zu haben, sich zu reinigen, sich zu verbessern, ist auch religiöses Wissen notwendig. Also sagt, um dieses religiöse Wissen kann man heute nur von Hazrat Masih Islam erhalten. Hazrat Masih Islam hat einen großen Schatz an Büchern hinterlassen. Diese Bücher sind voller Weisheiten und Wissen. Und es ist daher sehr wichtig, dass wir diese Bücher lesen. Viele dieser Bücher sind bereits ins Englische übersetzt worden. Und diejenigen, die also Urdu nicht lesen können diese Übersetzungen lesen. Und diejenigen, die Urdu lesen können, sollen im Original Urdu diese Bücher lesen, denn diese sind ein Weg, unser Wissen und unsere Erkenntnis zu vertiefen. Das, was Hazrat Masih Islam gesagt hat, ist das, was für uns wichtig ist, denn Hazrat Masih Islam hat in dieser Zeit die größte Erkenntnis vom Heiligen Koran erhalten. Hazrat Masih Islam sagt, Allah hat uns eröffnet, dass der Heilige Koran das heilige Buch Gottes ist, und ich ermahne diejenigen, die mit mir sind, dass Gott diese Gemeinde gegründet hat, damit die Wahrheit ans Licht tritt. Also sagt, die Wahrheit eröffnet sich, wenn man über den Heiligen Koran nachdenkt. Und Hazrat Masih Islam sagt, ich möchte, dass die Wahrheit des Islam offenbar wird. Und so, und Gott hat mich auserwählt, dies zu beweisen. Deshalb solltet ihr den Heiligen Koran sehr oft lesen. Also sagt, Hazrat Masih Islam hat seine Anhänger darauf aufmerksam gemacht, dass wir den Heiligen Koran lesen und darüber nachdenken. Es ist unsere Aufgabe, dass wir den Heiligen Koran verstehen, ihn lesen und seine Wahrheit vor diesen Menschen kundtun. Das größte Mittel, das beste Mittel für Tabligh ist der Heilige Koran. Man sollte keinerlei Minderwertigkeitskomplexe haben, dass diese Leute gegen den Heiligen Koran dies oder das gesagt haben. Denn die einzige Waffe, die letztendlich alle anderen Waffen schlagen wird oder bessere Wirkung entfalten wird, ist der Heilige Koran. Es ist unsere Pflicht, dass wir dem Heiligen Koran, dass wir die Kritik durch den Heiligen Koran
erwidern. Es gibt tagtäglich Angriffe und Kritik an den heiligen Propheten sallam und Islam, und diese zu beantworten ist unsere Aufgabe, und das ist nicht nur die Aufgabe einiger weniger Ahmadis, die unter Khuddam al-Ahmadiyya oder Ansarullah oder sonst irgendwie Majlis Sultan al-Kalam und so weiter diese Aufgabe übernehmen, sondern ein jeder von uns hat diese Aufgabe. Also Islam sagt weiter, nachdem ihr in der Jamaat eingetreten seid, sollt ihr eine neue Existenz haben. Ihr sollt nicht so sein wie vorher und denkt nicht, dass durch die Änderungen für Allah ihr viele Feinde euch schaffen werdet. Nein, wer für gottesfürchtig ist und Änderungen in sich führt, der erhält die Unterstützung Gottes. Selbst wenn die ganze Welt gegen ihn ist und sein Feind wird, so beschützt ihn Gott. Wenn auf solche Menschen Schwierigkeiten kommen, so empfindet er sie gar nicht als Schwierigkeiten, sondern diese Tage sind für ihn wie die Tage im Paradies. Und er erhält eine besondere Beziehung zu Gott. Das sind einige Auszüge aus den Anweisungen von Hazrat Masih Islam, die er von Zeit zu Zeit erwähnt hat, diese Anweisungen uns gegeben hat, und wir sollten uns versuchen, dem gemäß zu handeln und in unserem Leben eine Änderung führen, die das Wohlgefallen Allahs erregt. Wie ich bereits gesagt habe, diese Jalsa sind da, damit in unsere spirituelle Situation und unsere Wissenssituation und unsere religiöse Situation eine Verbesserung eintritt. Versuchen Sie von den Reden, die in den Jalsas gehalten werden, so viel zu profitieren, wie es Ihnen möglich ist. Und ein jeder soll sich überprüfen, ob er jenes Niveau erreicht hat oder versucht, jenes Niveau zu erreichen, was Hazrat Masih Islam von uns wünscht. Nur dann können wir in der Tat von der Jalsa profitieren und die Segnungen der Jalsa erhalten. Sonst wird es auch nur eine Zusammenkunft wie die weltliche Zusammenkünfte sein. Möge Allah uns alle dazu befähigen, diese Zwecke zu erfüllen. Auch organisatorisch möchte ich etwas sagen, dass ein jeder, der hier teilnimmt, soll seine Umgebung im Auge behalten. Die Mitarbeiter sollen insbesondere beachten, dass man während der Duties den Gebeten die gebührende Aufmerksamkeit schenken sollte und sie nicht vernachlässigen sollte. Und auch allgemein sollen alle der Erinnerung Allahs die gebührende Aufmerksamkeit schenken. Das ist eines der Zwecke der Jalsa. Möge Allah uns dazu befähigen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر